Hallo, Heifi. Hallo, du Hübsche. Hallo, mein Scheib. Na, ja, fein. Na, das Hassgiffl. Das Hassgiffl. Willst du auch mal gucken? Willst du auch mal gucken? Äh, äh, äh. Mal so rumzucken. Guck mal her, mein Schatz. Guck mal her, mein Schatz. Bisschen Fellpflege zwischendurch. Bisschen Fellpflege zwischendurch. Nö, du auch? Du bist ja fast sauber, du. Häh? Du bist ja. Ich glaub, eh keiner, dass sie geschneit hat. Da können wir die auch so ein bisschen auszüßeln. Na, gut, 30 Grad. Hm, hm, hm. So, weg.